Aber eigentlich dürfte er nicht umkippen. Eigentlich nicht. Eigentlich. Das ist mein Feuerwerk, lass mich gucken. Ach so, ja. Geht nicht. Ja. Schatzi, kommst du mal her? Komm her. Da. Das ist doch die Rakete. Jetzt geht's rüber. Warte, brennt durch. Also hat Wie viel brennt denn aus? Alter. Die Pflaume hier. Hat sie gezündet? Nee. Guck mal. Späte Reaktion. Die letzte, ja, weil die einfach nur rangelegt waren.